Einen wunderschönen Freitag wünsche ich allen. Ja, heute ist der 10.07.2020. Der Drittel vom Monat ist schon wieder rum. Es ist 10:49 Uhr. Wettertechnisch, naja, wie die letzten Tage. Also bei uns ist hier stark bewölkt. Aber es soll ja besser werden heute. Oder im Laufe des Wochenendes. Jo, dann kommen wir mal zum Zitat des Tages. Blick, was verändert hier wieder? Oder ich will erst noch einmal was sagen. Also ich habe gestern jetzt 2 Aufrufe. Und davon war noch einer von mir, weil ich das immer hier noch einmal kontrolliere. Jetzt bitte, wer denn das immer sieht, vielleicht hat jemand eine Idee, wie ich was besser mache oder überhaupt anders machen kann oder sonst was. Ja, schreibt mir PN oder schreibt sie ohne Donne, da gibt es ja auch. Ja, ich muss es mal so sagen. Außerdem habe ich gestern meinen Fanclub vergessen. Sowas aber auch. Also heute Inge, Sandra, Karin, Cornelia. Nur der Ordnung halber. Ja, Zitat zum Tage. Das kommt heute von Marcel Proust, französischer Romanschriftsteller, der am 10.07.1871, also vor 149 Jahren, geboren wurde. Wir bringen es zwar nicht fertig, die Dinge unseren Wünschen entsprechend zu ändern, doch ändern sich mit der Zeit unsere Wünsche. Manche sind ja sinnvoll und manche sind ja auch halt weniger sinnvoll. Das ist halt so im Leben, nicht? Aber gut, da gucken wir mal. Ihr seht, ich bin ja hier dauermäßig langsam. Ja, Wikipedia Hauptseite haben wir heute. Kürzlich verstorbener, der Park Moon-soon, 64, südkoreanische Politiker, habe ich vorhin gerade gelesen. Der ist also tot aufgefunden worden. Das war der Bürgermeister von Seoul und wahrscheinlich Selbstmord. Wir werden es noch rauskriegen, nicht? Ja, ansonsten nichts weiter. So, was geschah am 10. Juli 1290? Ladislaus IV., seit 1272 König von Ungarn und Kroatien, wird von Kumanen ermordet. 1640 die englische Schriftstellerin, Spionin und Feministin, ja, das gab es damals schon, siehst du. Afra Behn kommt zur Welt. Dann 1690, ach du liebe Gott, in der Seeschlacht von Beachy Head besiegt während des Pfälzischen Erbfolgekrieges die französische Flotte eine Streitmacht von englisch-niederländischen Geschwadern. Jo, das war das. Okay, da ist auch nichts, also du kannst vergessen, hier mal ein Zettelchen, dann mal ein Kärtchen. Also ich habe jetzt, wie gesagt, ja, machen wir es für Zettelchen. Also ich höre ja den ganzen Tag nur von Rechtsextremisten und Rechtsextremisten. Das ist schlimm. Rechtsextremismus ist schlimm, aber Linksextremismus ist ja genauso schlimm. Ja, denken wir nur mal dran an Hamburg oder Berlin. Ja, das sind ja alles Linksextremisten, die sowas ausstellen. Und die Rechtsextremisten, die sind auch nicht viel besser oder sind auch nicht besser, im Gegenteil. Und man sollte aber nicht nur auf dem rechten Auge sehen, sondern auch auf dem linken. Was jetzt unsere Politik betrifft, ja,
weil wir haben mehr Linksextreme als Rechtsextreme. Laut Bundesverfassungsschutz, ja, weiß sowieso nicht, für was wir so viel Verfassungsschutz haben. Jedes Land hat ja seine, langt da nicht an. Aber egal, das ist wieder nur meine Meinung, die unmaßgeblich scheint. Ja. So, dann haben wir 120.000 bedrohte Tierarten auf dem Planeten. Das sind nur die Forscherwissenschaftler halt kennen. Ja, darunter gehört auch jetzt mittlerweile der Feldhamster, nicht nur hier in Deutschland, sondern weltweit. Ich hatte es ja letztens erwähnt, dass der Feldhamster immer mehr von seinem Lebensraum genommen kriegt, wie die anderen Tiere auch natürlich. Ja. Und jo, man sollte sich wirklich Gedanken machen über diese Geschichte. Dann haben wir die Amigos. Ich habe die bis vor kurzem überhaupt noch nicht gekannt, da diese zwei. Die wohnen ja hier in Hungen da, das sind nicht weit weg, da wohnt ein Neffe von mir. Die sind jetzt auf einer Briefmarke verewigt. Ich sage, der Planet erspart uns nichts, aber gar nichts. Ja, auf der Sonderbriefmarke, da gibt es, glaube ich, 1000 Stück, sind gedruckt worden. Und die verkaufen sie jetzt für 20 € das Stück und werden diese Dinge dort spenden, diese Erlöse. Und heute gestern die Moderatorin beim HR4, weiß nicht, ob sie, vielleicht hat sie nichts auch nicht gewusst. Also die HR4-Moderatoren wollen die Museumspult in Bordeschlapp oder im Bikini oder unter ihrem Weinreben sitzend. Ja. Da könnt ihr auf HR4.de gehen und könnt das immer anklicken. Nur wenn es interessieren sollte. Dann kommt hier was ganz, ganz Schlimmes wieder. Dort bestellt jemand Öl, Tanklaster kennt, der Fahrer bereitet alles vor und pumpt und pumpt und pumpt. Im Endeffekt waren 1200 Liter Heizöl in den Keller gelaufen, nicht in den Tank. Das ist natürlich, ja, das wieder sauber zu kriegen, das kostet schon ein paar Pfennig. Ich hoffe, der war gut versichert, dieser Heizöllieferant. Ja. Das sind also, ich habe es mal ausgerechnet, eine Badewanne, ich weiß gar nicht, was so eine Badewanne, wie viel Liter da reingeht, aber wenn die nur halb voll wäre, wären es 24 Badewannen voll, also 12 ganze Badewannen. Dann der Usain Bolt, das ist ja dieser jamaikanische Sprinter und der hat im Mai, haben die ihr Kind gekriegt, der und seine Frau. Und jetzt haben sie den Namen bekannt gegeben. Das arme Kind heißt jetzt Olympia Blitzblitz. Das gibt ja wirklich schon bescheuerte Menschen auf der Welt. Und der scheint da dazugehört. Dann wird gefahren in Hessen, Rheinland-Pfalz und Baden-Württemberg. Also die Niederschläge der letzten Tage, ich weiß nicht, ob die schon da einberechnet waren oder waren die noch nicht, weil man sollte jetzt mal einigermaßen ergiebig geregnet. Aber das hat so da gestanden. Und am Wochenende soll es auch schwere Unwetter geben, wo es halt hinkommt. So, Kärtchen ist fertig, ist schon wieder auch noch voll. Da haben wir schon wieder Neues, nicht? So, dann haben wir, jo, gehen wir mal zum Fokus Politik. Die Corona-Pandemie im Live-Ticker. Ich, ehrlich gesagt, konnte es gar nicht mehr hören. Es gibt schon wieder einen traurigen Corona-Rekord in den USA. Mittlerweile hat sich auch die bolivianische
äh, Präsidentin vorgestellt, und hat die will dann von daheim ihre Amtsgeschäfte weiterführen. Naja, gut. So, dann haben wir hier einen Spion. In Umfeld von Merkels Sprecher Seibert wurde enttarnt. Ein ägyptischer Spion war das. Der Mann arbeitete für das Presse- und Informationsamt. Jo, gut. Was willst du machen? Jeder hat so ein Guillaume sozusagen. Und die Deutsche Welle hat jetzt hier auch wieder mal was gewusst. Falsche Todesursache. Misstrauen gegenüber Ärzten in Kamerun. Also in Kamerun wächst das Misstrauen der Bevölkerung gegenüber Medizinern des Landes. Ja, schon zuvor hatte die Krankenhäuser einen schlechten Ruf. Ja. Die sehen also da einiges vertuschen, vielleicht Arztfehler oder was auch immer. Ich weiß es natürlich nicht, aber vorstellen kann ich mir das schon, ja. Jetzt Corona ist ja die beste Zeit, alles zu vertuschen, was es nur gibt. Und weil auf Corona kann man alles schieben, ne? Das sehen wir ja jeden Tag. So, der NTV, da gibt es in der Politik, oder ist das jetzt? Nee, das ist dabei das Beste. Die Nickel-Hauptstadt in Sibirien, Norilsk, kalt, einsam und furchtbar schmutzig. Und da war ja hier im Juni Ölpest, ja. Ja, die nehmen es mit dem Umweltschutz nicht so genau wie allgemein. Ja, in den abgelegenen Gebieten da, ne, das ist ja ziemlich weit weg von Moskau. Verfassungsschutzbericht 2019. Das sagen sie hier, das ist ein Armutszeugnis für Seehofer. Ja, ist klar. Ich lese jetzt hier wieder, das ist, was ich heute zur Einleitung gesagt habe, dass hier nur von Rechtsextremisten die Rede ist. Normal, diese Reporter, ja, die haben ihren Auftrag ausgeglichen zu berichten, aber das ist ja seit längerer Zeit hier bei uns im Land überhaupt nicht mehr der Fall. Es wird also nur hingeguckt, wo halt die Politik kein Bein gestellt werden kann, auch wenn hier steht ein Armutszeugnis für den Seehofer. Aber das müsstet ihr ganz durchlesen, damit ihr da Bescheid wissen würdet. So, dann haben wir in Serbien die fordern da ihren Präsidenten zum Rücktritt auf, weil in Serbien steigen ja die Corona-Fallzahlen. Und jetzt wollte der gute Mann, der Herr Vukic, erneut Ausgangssperre anordnen, aber das Volk wehrt sich da ein bisschen dagegen. Aber auch in Zeiten des Corona muss es natürlich in der Demokratie erlaubt sein, zu demonstrieren. Ja? Ohne Frage. So, die AfD wird von Problemen erdrückt. Knapp ein Viertel der AfD steht unter Beobachtung des Verfassungsschutzes. Das ist auch wieder so ein Fall, wo ich mir sage, entweder die AfD steht unter Beobachtung, weil ich kann ja das nicht auseinander dividieren irgendwie, in meinen Augen. Ja, entweder die AfD steht unter Beobachtung
Oder sie steht nicht ohne Beobachtung. Ich kann nicht sagen, jetzt wir tun da das Drittel nehmen wir halt mal, oder das Viertel, und die beobachten wir dann. Das ist doch alles. Und ich sage es immer wieder, in unserem Land wird viel zu wenig hinterfragt vom Volk. Ja, das muss man so sehen. Und es ist auch unverständlich, warum das denn so ist. Aber unser Volk ist in den Zeiten, sagen wir, in den letzten 70 Jahren ziemlich bequem geworden, was dies betrifft. Ja, gut, da waren die 68 Studentenproteste, naja, gut. Oder auch Stuttgart 21, ja, und so. Aber im Regelfall ist unser Volk ziemlich bequem und hinterfragt nichts mehr. Was ja eigentlich schade ist, was ja. Also jetzt haben wir hier Forscher finden neutralisierende Antikörper im Blut von Corona-Infizierten. No, vielleicht ist das immer ein Hoffnungsschimmer, nicht? Da gibt es ja diesen Steuerzahler-Gedenktag. Ja, seit gestern, glaube ich, arbeiten wir für uns selber. Das erste haben wir den Staat gewurschtelt, da ist man ich ja nicht mehr. Ich bin ja halt Rentner vom Beruf mittlerweile. Aber es ist schon erschreckend, dass wir die höchsten Steuern in Europa haben und die ärmsten, nicht nur Rentner, auch die ärmsten Sparer. Ja. Und ich glaube, das komme ich nachher noch einmal dazu. Ja. Weil das ist auch so eine Sache, wo ich mir sage, hier in diesem Land stimmt ja etwas nicht mehr. Aber gut, das ist auch wieder nur meine Meinung. So, der RTL, da wurde ja das TV-Team angegriffen. Jetzt nimmt RTL Stellung zu herabwürdigenden Beleidigungen. Ja, lest euch durch, wenn es euch interessiert. Modern Family wird erstmals Papa mit so einem Freund zusammen. Jo, gut. Johnny Depp und Amber Heard. 6 bizarre Geständnisse der Schlammschlacht. Ja, wenn es um Geld geht, da kennt ja der Mensch kein Halten mehr. Und der Depp wird ja schon ein bisschen was in den Grund. Und da ist es halt so, da wird mit Händen und Füßen und was man also zur Verfügung hat, gekämpft. Ja. So, dann haben wir hier wieder mal was von Felix. Altbacken oder allerletzte Schrei. Herzogin Kate wird mit Kleidern zum Blumenkind. Ja gut, wenn es ihr doch gefällt. Aber das ist ja das Problem, ja. Jetzt rennen dann, was weiß ich, 1 Million von den Wichse, also von unseren Damen, in die Geschäfte und haben sich dann so gekleidet, weil die Herzogin Kate so und so hatte. Melissa und Philipp, Hochzeit auf den ersten Blick, Paar bekommt ein Baby. Ja gut, das ist ja dann so nicht in der Natur, das meistens kommen da Kinder. Dann haben wir 100 Tage Mexit. Also Meghan und Harry wieder mal. Geht es um die Finanzen der beiden. Jo, wisst ihr, wie egal mir das ist, als wenn in China ein säcklicher Reis umfällt. Ja. Aber gut, das ist schon verrückt. Aber die Leute scheint es zu interessieren. Die Claudia Obert enthüllt Details über ihr Liebesleben. Ja Gott im Himmel, ich muss gestehen, mir ist es egal, das Liebesleben der Frau Obert.  'n. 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 'n
Ich will nicht, dass man es verhindert. Alfred Biol, oh, das sieht ja wirklich schlimm aus, spricht offen über eigenen Tod. Ja, das ist auch so ein Thema, das heutzutage immer noch tabuisiert ist. Ich persönlich, ich spreche da auch offen drüber. Ich möchte auch nicht. Allerdings muss ich sagen, meine Patientenverfügung wieder mal aktualisieren. Die ist nämlich schon 8 Jahre alt. Und wird mal Zeit, ich verschieb's immer, wenn es dann soweit ist. So die Naya Riveras, das war ja die gestern da irgendwie verschwunden war. Der 4-jährige Sohn, ja, den hatten wir ja da gefunden, noch lebend. Scheinbar ist die Frau ertrunken. Davon gehen jetzt die Behörden aus mittlerweile. Aber so ganz genau, das wissen wir noch nicht. So mit 42 Jahren, so geht es Sabia Bularus. Wisst was kennt, ich kenne die nicht. So geht es der als junge Großmutter. Jo, das ist also hingestellt. So meine Mutter, die ist mit 38 Großmutter geworden. Ja, das hat nicht da gestanden, die online. So, jetzt können wir hier noch einmal die Meghan und der Harry. Offizieller Rückzug vor 100 Tagen. So sieht das neue Leben von Harry und Meghan aus. So. Dann gibt es hier noch aktuelle Zahlen von Statista. Die Disziplin lässt nach. Die Disziplin, die gibt es schon seit Jahren nicht mehr. Das hat mit Corona gar nichts zu tun. Also diese komische App da, diese Corona-App, die haben schon 15,4 Millionen runtergeladen auf ihr Handy. Also ich bin da natürlich nicht dabei. Erstens einmal liegt mein Handy sowieso zu 99% hier auf dem Tisch, auf dem Schreibtisch. Und ich sehe da auch gar keinen Sinn drin irgendwie. Ja, aber gut, ist ja jedem seine eigene Geschichte. So, dann haben wir die Mehrwertsteuersenkung, bringt nicht den gewünschten Erfolg. Ah ja, das war ja von vornherein klar, oder? Und ich kann ja nicht mehr einkaufen, als ich Geld habe. Ja, ich habe hier gesehen, ich habe bei meinem Handyvertrag habe jetzt statt 5,99 € 5,84 € bezahlt. Also. Tauschau ja, ja, da auf. So, das war jetzt das wieder mal. Wir gehen jetzt mal in die regionale Politik. Am Jo in Friedberg, Obdachlose sorgen für Ärger. Ja, ich habe da, eine Kollegin hat mir das erzählt, die war hier beim Arzt. Da haben sich einige häuslich niedergelassen. Das Kaufhaus Jo ist ja hier in Friedberg schon seit Jahren geschlossen, leider. Und Wiederbelebung ist auch nicht in sicher, lese ich gerade hier. Und an der Rückfahrt, also von der Kaiserstraße abgewandt, die Seite, da leben also Leute mit Schlafsack und Matratze, was man also braucht zum Schlafen. Jo, das war's schon wieder. Jetzt, wenn wir, also jetzt, ich sag's mal so, wenn wir jetzt nicht intelligent genug sind, einen Nachsendeauftrag bei der Post, ja, zu tätigen, da können wir das hier nachlesen, wie das funktioniert. Also bitteschön. Ja. Ich vergesse es, sonst rege ich mich nur ein bisschen auf. Ah je. Dann haben wir ja, da gibt es ja diese Lebensmittelmotten, ne?
Ich weiß, meine Vermieterin ohne, die hatte mal dort das Problem. Das hat auch nichts mit irgendwelcher Unsauberkeit oder sonst was zu tun. Und jetzt gibt es hier einen Tipp, wie man diese Dinge los wird. Das war ein Föhntrick. Ja gut, aber wer will das jetzt dann noch essen, weil das Viehzeug drin rumhuft, nicht? Gut, auch das hätte man so, ja, tierfreundliche Bekämpfung, das kennt man noch einmal. So tricksen sie Schnecken aus und retten ihre Salaternte. Ich habe jetzt überhaupt gar keinen Salat gesät. Dann gibt es ja auch noch Ernte verpasst. Ich meine, wenn ich da was aussehe, ja gut, wenn er krank oder was. Also dieses Gemüse blüht auch im Folgejahr. Wenn euch das interessieren sollte. So, und dann kommen wir zu dem, da gibt es beim Spiegel eine Rubrik Soziales. Das ist ja wirklich so lächerlich. Das hatte ich ja gestern schon erwähnt, dass die Zahl der Dollar-Millionäre immer weiter steigt. Also um 8,9% im letzten Jahr. Wobei unser Land ja kurz vor Rezession war, also gerade so vorbeigeschlittert. Dann gibt es noch einmal 25 Milliarden Euro für den Mittelstand. Ja, das ist ja gut so, das muss man so sagen. Dann wolle der DGB will hier Kindergrundsicherung. Ja, das wird das Jahr wieder 12,5 Milliarden kosten. Ich weiß gar nicht, wo das Geld alles her soll. Ich meine, wir sitzen ja schon auf der Zitronenpresse mit dem Arsch und werden ausgepresst bis zum geht nicht mehr. Aber gut, jetzt haben wir hier Arbeitslosigkeit, steuert auf historischen Rekordwert zu. Also das ist hier die OECD, der Beschäftigungsausblick. Ist dort der höchste Wert seit der Weltwirtschaftskrise vor 90 Jahren. Kann ich mir gut und gerne vorstellen. Wirtschaftskrise in den USA, Hauswurf im reichen Viertel. Ich meine auch die haben natürlich ein bisschen damit zu tun, dass das Geld ein bisschen knapp wird. Ausgerechnet die Spitzenverdiener halten das Geld zusammen. Naja, wenn sie es nicht zusammenhalten, da ist ja bald nichts mehr. Und unser Staat ist ja mittlerweile der größte Anteilseigner bei der Lufthansa. Ich meine, fast 10 Milliarden darin zu putten, wenn das ganze Unternehmen nur 4 Milliarden wert ist. Aber gut, das ist wieder höhere Politik. Und dann haben wir hier das stille Sterben der amerikanischen Mittelschicht. Suizide, Drogen, Alkohol. Jo, das haben wir auch wieder mal Forscher, Wissenschaftler, wer auch immer herausgefunden. Und der Minister Müller, das ist ja diese, früher hat man Entwicklungsminister gesagt, ich weiß gar nicht, wie der heute heißt, der Entwicklungshilfeminister, ja, so heißt es. Und der will mehr Lohn für Arbeit in armen Ländern, die Hemden und Handys für Deutschland produzieren. Ja, ihr Leute, na gut, wir werden sehen, was das wird, wenn wir es überleben. So, das war's jetzt für heute. Ich bitte jetzt noch einmal für die das hier jetzt gesehen haben, gebt mir mal einen Tipp. Ja, sagt, was ihr geändert haben wollt, was ihr gut findet, was ihr nicht so gut findet. Vielleicht kann ich mir dadurch ja mal einen Reim daraus machen, was ist denn gewünscht.
waren wie gesagt so 2 Aufrufe am Tag. Das befriedigt mich jetzt kaum. Aber hin und weg, ich sage nur eins, ja, ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Sag Servus, Arrivederci, Goodbye, so long. Macht's gut, bis morgen. Bleibt gesund in alter Frische. Das war wie das verkehrte Auge. Also, tschüssi. Verkehrte.